So, weiter geht's. Du musst Molotow-Cocktails ausrichten, weil da draußen ein Leech ist, glaub ich. Hammer. Wo ist der da draußen? Der ist da draußen, ja. Der ist schon empfehlenswert, dass du den wegmachst, weil der geht auf Nerven, du musst an dem Gang öfters vorbei. Wo ist er bei uns? Der ist da hinten im Dicken. Heilen nicht vergessen, gell? Jetzt müsste er doch hier sein, oder? Jetzt ist er hier. Wichser. So, in dem Gang, glaub ich, ist die rote Chemikalie. Nein, jetzt bist du im Aufzug. In dem Gang? In dem Gang, wo du jetzt grad warst. Jetzt bist du im Aufzug. Jetzt musst du runnerfahren und dann wieder rauffahren. Das hat man doch vorher schon mal. Ja, so kacke, dass man jetzt nicht wegklicken kann. Ich glaub, dass das in dem Gang war. Da steht die rote Chemikalie. Und Heilung, yeah. Jetzt musst du in den Speicherraum zurück, weil da der Egel, glaub ich, noch am Boden liegt. Jetzt einfach verwenden, oder? Genau, verwenden. Kombinieren. Das haben sie cool gemacht. Wo muss ich jetzt rein? Zurück in den Speicherraum. Der war da. Nein, nein, nein. Zu uns her. Da. Den Egel aufklauen, mit dem Mischset kombinieren. Hab ich da geklickt, genau. Oh, korrekt abgeklickt. Beziehungsweise du kannst dem Billy eigentlich schon wieder die Molotovs aufischicken. Braucht nämlich er halt wieder, weil da oben nämlich nochmal ein Leech kommt. Was haben wir denn da? Eine Egelskulptur. Super. Schmeiß mal Dings, die Molotovs in den Aufzug rein, weil dann hast du wieder einen Inventarplatz frei. So, und dann musst du wieder da, wo du grad hergekommen bist, da war nämlich eine Tür, da musst du die gleich jetzt. Den ganzen Gang durchlaufen und bis zur letzten Türe gehen. Der Raum, der ist sehr bizarr. Ah, Munition. Ein Traum. Ah, bin gespannt, wie's beim Endgegner wird. Weil ich hab da schon auch auf einfach sehr viel Munition gebraucht. Gut, man muss vielleicht dann nicht ganz so oft auf den schießen, weil du wirst nämlich gesplittet, weißt. Also du bist zwar schon auf derselben Dings, aber die Rebecca macht dann automatisch was anderes. Und der Billy muss ihn ihrer vom Leib halten können. Ich hab jetzt so viel Munition gehabt, ich hab die ganze Zeit geschossen, geschossen. Das werden wir aber auf Normalmodus nicht machen können. Weil wir wahrscheinlich nicht so viel Munition haben. Gut, man kriegt kurz davor, kriegt man eine gute Munitionsspritze. Aber du hast halt die Wahl, entweder du packst die voll mit Muni und verzichtest auf Heilung. Oder du nimmst da ein bissel was zum Heilen mit, dann hast du auch nicht so viel Muni dabei. Tja, das ist immer das Dilemma, gell? Also bei Resident Evil 1, da hab ich zum Beispiel gewusst, ich brauch bloß eine Knarre und den Rest Kräuter. Da raus? Ja. Gibt's da sonst nicht mehr? Also, ich hab mir gedacht, dass da auf einfach auch noch ein Heilungsspray drin war. Was haben wir denn jetzt eigentlich? Was ist das? Ja. Ich glaub, wir stehen jetzt gleich auf. Jawohl, ja, gesessen. Ja, die aufgemotzte Knarre, die hat, das ist schon eine sehr gute Hilfe. Ja. Er scheint tot zu sein. Er scheint. Tja. Bazooka hättest du irgendwie ablegen können. Kann ich nicht da ablegen? Ja, musst du halt später wieder holen. Die brauchen wir noch. Was macht der andere Spacko überhaupt? Der braucht jetzt das Ding da. Das, wo du das nicht mitnehmen kannst. Ja, hilft ja nix. Ja, so ein Umweg ist das jetzt auch nicht, da nochmal hinzulaufen. Dann woanders hinlegen. Oh Mann. Ein Aufzug eigentlich, oder? Aber erst einmal musst die Dings aus da, wo man dann die Molotow-Cocktails. Ich glaub, ein so ein Leech-Fuzzi kommt da oben noch. Wenn ich so recht in Erinnerung hab, war oben zwei und unten einer. Ich weiß aber jetzt nicht, ob man den zweiten oben dann unbedingt platt machen muss oder ob man an dem wieder schön vorbeilaufen kann. Was ist das komische Aufzugteil? Bei der Tür hinter dir raus. jetzt selber grad ein bissel orientierungslos. Ja, durch die Tür und dann gleich gegenüber nochmal durch die Tür. Das Farbband hast du net abgelegt, gell? Legst du jetzt einfach den Scheiß drauf. Ey Gott, Mann. Das komische Ding, was du selber in Gang setzt, das brauchen wir jetzt da nicht, oder? Was? Die haben nicht draufschickt, oder? Das drum, was du selber repariert. Das komische Staub da. Guck. Nein, das musst du nicht draufschicken. Das musst du nicht draufschicken, ja. Das passt schon. Weil bevor es Dings, werden sie ja wieder vereint. Aber das sag ich dann auch noch rechtzeitig Bescheid. Ab einem gewissen Part war es empfehlenswert, die guten Waffen der Rebecca zu geben. Also zumindest noch die Schrot. Also die Pumpgun. Für Bazooka haben wir eh fast nix zum Schießen. Die eine Granaten da. So, und nu? Zu uns herlaufen, in dem Raum gibt's nämlich eine verschlossene Tür, da wo das reinpasst, das Ding. Warte mal, lauf einmal zu uns her. Ja, da glaub ich, müssen noch Heilung. Na, steht natürlich, aber da ist ein Dokument. Auf einfach steht da nämlich auf dem Tisch ein Heilungsspray. Der Untersuchungsbericht von Dr. Marcus. So, jetzt mach ich einen Schnitt.